Musik Warte mal Hier geht's auf jeden Fall ein Stück runter Ich versuche mich dann ein wenig zu verstecken Ah, ich habe eine Lohe gefunden So, beide besiegt Mit voller Karacho draufgeschlagen Was finden wir denn hier vor? Wenn wir hier weiter gehen Bestimmt ein Abgrund Oh, nee, eine Festung Ich höre dich zumindest Und es ist hier arschdunkel In dieser Festung, wo ich gerade drin bin Ich sehe nix Selbst die Fackeln bringen nur wenig Licht So wie es eigentlich auch sein soll in Minecraft Aha, hier geht eine Treppe runter Gut, gut Ach, da habe ich damals mal Lava aufgefüllt Hier mit, ähm Mit Gravel Und hier geht's nämlich auch weiter Hier hinter Oh, hier ist Abgrund, glaube ich Hier ist auf jeden Fall ein bisschen Lava So, dann trauen wir uns mal hier raus Hier sind Pilze ohne Ende Hm, hier bei mir auch Naja, ich würde trotzdem lieber erstmal wieder zurück in die Festung gehen Ich will unbedingt wieder so ein Skelett haben Und eventuell meinen Totenschädel Hm Okay Hey, du bewegst dich ja gar nicht Ah, doch, du bewegst dich Hm Hat mich doch ein wenig beunruhigt Bin ja nur so ein bisschen vorbelastet So Und hier haben wir noch ein Stück Festung Ach, da bist du ja schon Also irgendwie scheinen wir hier nicht rauszukommen Hier nach oben hin Nicht wirklich Oh, doch Ich habe einen Weg gefunden Voller Nesarek Oh Majestätisch Ups Ja Ja Genau so majestätisch wie diese Musik Jo Ah Ich habe Glowstone gefunden Ist ja auch mal nice Ah Konnte ich gar nicht aufsammeln Gut Gut zu wissen Bist du voll oder was? Ja, ich bin voll Voll wie ein Eimer Aber irgendwie Scheint es hier nirgendwo weiter zu gehen Großartig Nicht wirklich Dann gehen wir mal zurück Und Zack Durchgerannt Sind hier Gänge Wo wir noch nicht waren Hier ist bestimmt noch irgendwo irgendwas dunkel Ne, hier nicht Ach, hier Waren wir doch Puh Wir könnten ja mal gucken Dass wir hier vorsichtig runter gehen Zack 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 Wir sind auf Seelensand unterwegs Okay Können hier zur Not auch noch in so einen halben Tunnel rein Oh Spitzhacke alle Ich glaube ich sollte mir doch mal was Vernünftiges bauen Was ist los? Was denn? Komm Ich komme gerade nicht von der Stelle Ich hole es immer wieder zurück Oh scheiße Ich habe gar keine Materialien mehr um mir eine Spitzhacke zu machen Weil ich die Diamanten ja rausgepackt habe Ich habe noch einen zweiten Teil mit Ah, wunderbar Ich kann mich gerade bloß für eine Stelle bewegen Okay Ich suche dich Ich bin auf dem Gang jetzt wieder Bist du noch da? Ja, ich habe bloß einen Diskonnect gemacht In der Hoffnung, dass es besser wird Ich habe gerade eine Spitzhacke ohne Hacke Nur ein Sticky Damit kann man auch wunderbar Glowstone zerstören Und sich das Zeug einsammeln, wenn man genug Platz hat Jetzt geht es eigentlich schon auf einmal wieder Jetzt habe ich auch wieder volle Lernwürdig Ja, jetzt habe ich auch wieder volle, ähm, Fangsbögen Aha Ja, man weiß ja auch immer nicht, woran es liegen könnte, ne? Oh Ein Links ist schon voll Ein Stack Glowstone Staub Aber dass ich hier keine Spitzhacke habe, ist ja ein bisschen dämlich Hm, okay Warte, ich suche dich mal Meine Hand schläft mir irgendwie ein Aber lieber meine Hand, als wenn ich einschlafe Hm Ist besser Jo Hey, ich komme mal zu dir, ich bin hier Ich bräuchte mal eine Spitzhacke Ja, wunderbar, Dankeschön Haben wir zumindest wieder Eine Ausrüstung Ja, ich würde gerne mal an Nach oben gehen Wenn es hier irgendwo nach oben geht, würde ich da gerne hingehen Wow Ich dummerchen Hier geht es nach oben Stimmt Ich höre die Lohnen schon mit Ja Nicht nur du Lass uns hier lang gehen Hier scheint gefahrlos zu sein Ich hoffe es Hier ist ein hübscher Balkon Den Weg könnte man aber allerdings kennen Wow Hier oben steht so ein Skelett Ja, so ein Skelett Aber warte, ich töte es Zwei Oh Hey, vor dir habe ich keine Angst Hey, ich kann keine Pfeile mehr verschießen Weil ich gar keine mehr habe Scheiße Okay Ich habe nur drei Ende stecken Ich muss Danke Einfach nur zielen Einer ist weg Das sind zwei Verdammt Der ist auch weg Genau wie die Pfeile Wo ist er? Ich sehe ihn nicht mehr Okay, er scheint wohl weg zu sein Nee Nee, ist nicht weg Aber ich esse jetzt erstmal was Wäre günstiger So Wir gucken uns einfach mal um Wow Kann Ganz böse Jo An so einer Stelle bin ich mal ganz tief gestürzt Und bin in Lava gefallen Wow Guck dir an Da oben ist ein Gas Jo Da ist er, sag Hallo Du liebes Sackgesicht Schießt doch auf Den Max Mal nicht Hallo Miststück Dieses Fisch Ja Im Nether wirst du schnell zu Everybody's Arschloch Hast du eigentlich noch Das Portal Als bei Ja, habe ich noch Habe ich noch Gut Ich bin jetzt weiter oben Über der nächsten Festung Oder dem nächsten Teil der Festung Oh, kacke Ich bin auf der anderen Seite der Festung Ah, ich weiß wo wir sind Wo ich bin Da waren die Lohnen letztmal Da bist du so oft gestorben Da habe ich dann Fackeln angebracht Sechs Insgesamt Um mich daran zu orientieren Falls ich dahin zurückkehre Und Ich muss mich daran jetzt aber nicht orientieren Weil ich weiß Dass wir jetzt hier sind So Okay Ja Ich gehe mal Ich glaube ich gehe mal in deine Richtung zurück Okay Bam Ich kann deinen Namen lesen Gut Und da bin ich Hallo Hallo Gast Was für ein gastlicher Empfang Stirb Nicht Wo bist du? Ah, da bist du da oben Ne, ich meine nicht dich Ich meine das Vieh Achso Ja, ich springe jetzt mal ein Stück rüber Wenn ich das kann Äh, kann ich nicht Vergessen was Hier einmal rum Ach, da bist du Ich bin oben lang gelaufen Okay Hier ist auch eine Treppe Das scheint Teil der nächsten Festung zu sein Nö, da waren wir aber auch schon Hier ist noch wieder fuckern Das war das, äh, wo wir unten Wo wir unten so in den Gravel gekommen sind Ach, hier